절망에서 소망의 꽃을 피우는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte, wo in der Verzweiflung Hoffnung blüht. 여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 아빠와 딸이 함께하는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte erzählt von Vater und Tochter. 오늘 하루 또 잘 보내셨습니까? Haben Sie den heutigen Tag gut verbracht? 예, 벌써 18번째 시간이 되었습니다. Jetzt haben wir schon unsere 18. Folge. 예, 이렇게 함께하는 동안 하나님의 은혜가 더욱더 넘쳐나는 것 같습니다. Ich glaube, während wir die Zeit gemeinsam verbringen, fließt die Gnade Gottes sehr in uns. 예, 코로나가 우리에게 어려움도 주지만 Das Coronavirus gibt uns da viele Schwierigkeiten. 또 코로나를 통해서 우리가 더욱더 하나님의 말씀과 가까워질 수 있는 또 그런 기회가 되었습니다. Aber andererseits haben wir auch die Gelegenheit erhalten, mehrmals das Wort Gottes zu hören. 저도 새벽에 이제 코로나 때문에 저희들 교회는 모임이 훨씬 더 많아졌습니다. Jetzt haben wir auch viel mehr Versammlungen in unserer Gemeinde wegen dem Virus. 저희들은 새벽 6시에 아침 새벽 기도 예배를 하고요. Frühmorgens mit dem Frühmorgengottesdienst um 6 Uhr angefangen. 8시가 되면 유럽에 있는 목사님들이 모여서 또 모임을 가집니다. Um 8 Uhr haben wir dann die Versammlung mit den europäischen Pastoren. 또 오늘 하루 다른 교회 줌으로요. 다른 교회 가서 집회 말씀도 전하고 Und auch per Zoom habe ich dann in einer anderen Gemeinde ein Seminar gehalten 또 여러 목사님들도 만나고 있고요. und habe auch andere Pastoren, verschiedene Pastoren getroffen. 예, 줌 앞에서 인터넷 앞에서 이렇게 말씀 전하고 교제하다 보니까 하루가 금방 후딱 지나가 버린 것 같습니다. Und weil ich durch das Internet sehr viel predige, vergeht auch der Tag viel schneller. 예, 오늘 하루 주님 안에 이 말씀 안에 있어서 너무 감사하고요. Und ich bin sehr dankbar, dass wir heute in dem Wort Gottes sind. 저희들이 4월 24일 날, 25일 날 이 줌으로 유럽의 목회자들, 기독교 지도자들 모임을 가지려고 합니다. Am 24. und 25. April haben wir vor, eine Pastorenversammlung hier zu veranstalten. 여러분 꼭 참석해 주시고요. Ich hoffe, dass Sie da auch alle teilnehmen können. 예, 이 모임을 통해서 유럽의 이 복음화가 더욱더 활발하게 일어나게 될 줄 믿습니다. Und ich glaube daran, dass das Evangelium viel größer hier sein wird durch diese Versammlung. 예, 오늘은 사도행전 4장을 보겠습니다. Heute lesen wir in Apostelgeschichte Kapitel 4. 사도행전 4장 18절, 19절 읽겠습니다. Kapitel 4, Vers 18 und Vers 19. 그들을 불러 경계하여 도무지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니 Und sie riefen sie und geboten ihnen keinesfalls zu reden oder zu lehren in dem Namen Jesu. 베드로와 요한이 대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다 옳은가 판단하라. Petrus aber und Johannes antworteten und sprachen zu ihnen, urteilt selbst, ob es vor Gott recht ist, dass wir euch mehr gehorchen als Gott. 우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다 하니. Wir können es ja nicht lassen, von denen zu reden, was wir gesehen und gehört haben. 예, 3장에서 베드로가 안전뱅이를 일으키는 장면이 나옵니다. In Kapitel 3 sehen wir eine Szene, wie Petrus einen Gelähmten wieder aufrichtet. 예, 이게 그냥 안전뱅이가 일어선 게 아니라 베드로 마음의 변화였습니다. Der Gelähmte ist ja nicht einfach so aufgestanden, sondern es fand erstmal eine Veränderung in dem Herzen Petrus statt. 베드로 마음에 이제 성령이 계시는 거죠. In dem Herzen von Petrus gibt es ja den Heiligen Geist. 성령이 베드로의 마음을 두드립니다. Der Heilige Geist klopft an dem Herzen von Petrus. 야, 너 저 안전뱅이에게 다가가라. Geh zu dem Gelähmten dort. 안전뱅이에게 말을 걸어라. Geh zu ihm und sprich ihn an. 안전뱅이의 손을 잡아서 예수의 이름으로 일으켜라. Nimm ihn bei der Hand und richte ihn mit dem Namen Jesu auf. 예, 성령께서 베드로의 마음을 막 두드리고 계시는데 Und der Heilige Geist klopft an dem Herzen von Petrus. 예, 예전 같으면 베드로는 내가 어떻게 저런 걸 할 수 있어? Früher hätte der Petrus gesagt, ja, wie kann ich denn so etwas machen? 나는 저렇게 할 수 없어. Ich kann das gar nicht. 예, 예전 같으면 베드로는 포기했을 겁니다. Der frühere Petrus hätte da aufgegeben. 근데 베드로는 한번 자기 자신을 부인한 적이 있습니다. Aber Petrus, bei ihm gab es einen Moment, wo er sich selbst einmal verleugnen musste. 예, 예수님이
오늘 밤에 다 굴기 전에 네가 나를 3번 부인하리라 그래 말씀하셨는데 Jesus sagte ihm, heute, ehe der Hahn kräht, wirst du mich 3-mal verleugnen. 베드로는 예수님 나는 절대 예수님을 부인하지 않겠습니다. Aber Petrus sagte, Jesus, ich werde dich niemals verleugnen. 내가 감옥에도 같이 가고 죽는데도 함께 가겠습니다. Wenn du im Gefängnis bist, werde ich mit dir gehen und wenn du sterben musst, werde ich auch mit dir sterben. 예, 베드로는 자기의 마음을 몰라주는 예수님이 섭섭한 거죠. Und Petrus, er war sehr enttäuscht von Jesus, weil Jesus sein Herz nicht kannte. 여러분 남이 여러분들의 마음을 몰라주면 얼마나 답답합니까? Für einen ist es doch auch sehr frustrierend, wenn andere uns nicht verstehen können, nicht wahr? 내 마음은 그게 아닌데. Ja, ich meine das doch nicht eigentlich so. 예, 그럴 때 참 많죠. Solche Momente haben wir oftmals. 베드로도 너무 예수님 앞에서 마음이 답답한 거예요. Und Petrus, er war auch sehr frustriert gegenüber Jesus. 아, 내가 배도 버리고 그물도 버리고 가족도 버리고 예수님을 쫓아왔는데 Ich habe mein Netz, ich habe mein Schiff, ich habe auch meine Familie zurückgelassen und bin dir gefolgt. 아, 예수님 왜 나를 안 믿어주실까? Aber Jesus, warum glaubst du nicht? 내가 왜 어떻게 예수님을 부인할 수 있어? Warum vertraust du mir nicht? Wie kann ich dich denn verleugnen? 다른 사람들은 다 부인해도 나는 예수님을 부인할 수 없어. Andere Menschen können dich zwar verleugnen, aber ich kann das nicht. 아, 예수님이 진짜 내 마음을 알아줘야 되는데 Jesus soll mein Herz anerkennen. 베드로는 정말 그런 예수님이 섭섭했던 거죠. Aber Petrus, er war sehr enttäuscht, dass Jesus ihn nicht anerkannt hat. 근데 그날 밤에 Aber an dem Abend, 예수님이 잡혀가시던 날 an dem Tag, an dem Jesus gefangen wurde, 예, 그날 베드로는 예수님의 말씀대로 3번을 부인합니다. genauso nach den Worten Jesu hat dann Petrus Jesus 3-mal verleugnet. 예, 예수님을 부인한 것도 잘못이지만 Er hat zwar einen Fehler begangen, indem er Jesus verleugnet hatte, 베드로가 무엇을 발견했습니까? aber was hat dann Petrus dadurch erkannt? 예수님의 말씀이 맞았네. Das Wort von Jesus war richtig. 야, 진짜 이 내 마음이라는 게 이 거짓된 것이네. Mein Herz ist so verleugnet. 예, 베드로의 마음이 거짓된 것을 보았고요. Er hat gemerkt, wie lügnerisch sein Herz ist. 자기는 절대 부인하지 않을 거라고 했는데 Und er sagte, er wird ihn niemals verleugnen. 부인을 했잖아요. Aber er hat doch Jesus letztendlich verleugnet. 자기의 마음이 잘못된 것을 보았고 Er hat gesehen, dass sein Herz falsch war. 그리고 예수님의 말씀대로 되어지는 것을 베드로가 봤습니다. Und Petrus hat auch gesehen, dass das alles nach den Worten Jesu geschieht. 야, 나는 얼마나 오랫동안 내 마음을 믿고 살았냐. Für eine lange Zeit glaubte ich nur an meinen Gedanken. 야, 내가 예수님을 따라다녔지만 Ich bin zwar Jesus gefolgt 또 예수님의 말씀도 많이 들었지만 und habe das Wort von Jesus auch sehr oft gehört, 야, 정말 나는 내 마음도 믿고 살았구나. aber ich glaubte auch gleichzeitig an meinen Gedanken. 여러분, 이게 왜 문제냐 하면요. Und was bereitet es denn schon für ein Problem? 여러분, 우리의 마음은 거짓되다고 성경은 이야기하고 있습니다. Die Bibel sagt, unser Herz ist immer lügt immer. 여러분, 예레미야 17장 한번 보겠습니다. Wir lesen einmal in Jeremia Kapitel 17. 구약 성경 예레미야 17장 Jeremia im Alten Testament, 9절. Kapitel 17, Vers 9. 만물보다 거짓된 것은 거짓되고 심히 부패한 것은 마음이라 누가 능히 이를 알리오마는. Es ist das Herz ein trotzig und verzagt Ding. Wer kann es ergründen? 예, 여러분, 이 세상에 많은 것들이 있는데 Hier auf dieser Welt gibt es so vieles. 예, 그 중에 더러운 것도 많고 썩은 것들도 많죠. Und darunter gibt es auch viele schmutzige oder auch verfaulte Sachen. 근데 가장 썩고 부패한 것이 마음이라고 이야기하고 있습니다. Aber man sagt, dass das trotzigste und verzagste Ding auf dieser Welt ist das Herz. 여러분의 마음이 그렇다고 생각하세요? Glauben Sie auch, dass Ihr Herz wirklich so ist? 예, 여러분의 마음이 정말 썩었다고 생각하세요? Glauben Sie daran, dass Ihr Herz wirklich verzagt ist? 여러분의 마음이 정말 거짓되고 냄새 난다고 생각하십니까? Glauben Sie wirklich, dass Ihr Herz lügt und wirklich stinkt? 여러분 집에 만약에
뭔가 냄새가 방에 나갔다 돌아왔는데 집에 무슨 냄새가 나요. Nehmen Sie an, Sie waren kurz draußen und dann kehren Sie wieder heim und zu Hause riecht es sehr faul. 예, 무슨 썩은 냄새가 나는 거예요. Irgendwas riecht sehr verfault. 그래가지고 열어보니까 그 안에 무슨 벌레 한 마리가 죽어 있었다고 해보세요. Und man schaut dann nach und da war ein totes Tier. 그 냄새 나는 거 당장에 휴지에 싸서 버리지 않겠느냐는 거죠. Und das, was stinkt, müssen Sie doch erstmal nehmen und wegschmeißen, nicht wahr? 여러분 마음이 만물보다 거짓되다고 여러분 생각합니까? Glauben Sie aber wirklich, dass das Herz wirklich trotzig und verzagt ist als alles andere? 여러분 많은 사람들은 이것을 모르고 있다는 겁니다. Viele Menschen wissen das gar nicht. 예, 만물보다 거짓되고 부패한 것은 마음이다. Es ist das Herz ein trotzig und verzagt Ding, wer kann es ergründen? 근데 누가 능히 이를 알리오마는 Hier steht auch geschrieben, wer kann es ergründen? 예, 이 말은 사람들은 모른다는 것입니다. Das heißt dann, die Menschen wissen nicht darüber Bescheid. 예, 자기 마음을 모른다는 것입니다. Sie kennen ihr eigenes Herz nicht. 어느 날 아버지하고 아들이 밭을 갈고 있었습니다. Eines Tages hat der Vater und der Sohn das Feld gepflügt. 예, 아버지가 소를 이용해서 그때 당시는 농기구들이 없었기 때문에 소를 이용해서 밭을 갈았습니다. Und zu der Zeit hatten sie keine Maschinen, deshalb haben sie ein Kuh genommen, um das Feld zu pflügen. 예, 앞에서 소가 걸어가고요. Da vorne läuft dann das Kuh. 예, 뒤에서 그 삽을 이용해 가지고 이제 기구를 이용해서 땅을 팔면서 가는 거죠. Also dort vorne läuft die Kuh und da hinten ist dann ein Joch und damit pflügen sie das Feld. 아들은 아버지를 위해서 이제 집에 이제 밥을 가지고 온 거예요. Und der Sohn hat dann für den Vater von zu Hause Essen mitgebracht. 이제 점심 때가 되어서 아들이 이제 밥을 갖고 도착을 했어요. Es war dann Mittagszeit und der Sohn hat dann Essen für den Vater mitgebracht. 아버지가 땀을 막 뻘뻘 흘리면서 밭을 이렇게 갈고 있는데 Und der Vater hat dann angefangen zu schwitzen und hat dem Feld gepflügt. 아버지 밥 가져왔어요. Und dann sagt der Sohn, ja, Vater, ich habe Essen für dich dabei. 그래 아들아 고맙다. Ja, danke, mein Sohn. 아버지 나무 그늘에 빨리 오세요. Papa, komm schnell in den Schatten. 아버지가 나무 그늘에 앉아서 이제 식사를 하는 거예요. Und der Vater hat sich dann in den Schatten hingesetzt und hat dann angefangen zu essen. 아들이 아버지에게 아버지 식사하실 동안 제가 한번 밭을 갈아봐도 되겠습니까? Und der Sohn fragte dann seinen Vater, Papa, kann ich denn, während du isst, auch mal das Feld pflügen? 네가 할 수 있을까? 너 아직 어린데. Kannst du das wirklich machen? Du bist doch noch jung. 아이 아버지 저도 이제 컸어요. 할 수 있어요. Nein, Papa, ich kann das, ich bin schon groß. 야, 아들이 보니까 너무 쉬워 보이는 거예요. Und der Sohn dachte, es wäre sehr einfach. 아버지가 이야기했습니다. Und der Vater sagte, 근데 아들아 밭을 갈 때 목표를 하나 정해놓고 그 목표물을 보고 똑바로 걸어가야 된다. Sohn, wenn du erstmal ein Feld pflügen möchtest, brauchst du einen Punkt, in dem du dich fixierst und dann musst du es auch als dein Ziel setzen und so weiter arbeiten. 아버지 걱정하지 마세요. Und dann sagte der Sohn, ja, mach dir keine Sorgen, Papa. 그래서 이제 아들이 이제 소를 이용해서 밭을 가는 거예요. Und der Sohn hat dann die Kuh genommen und hat dann das Feld gepflügt. 야, 아빠가 식사를 맛있게 하고 난 뒤에 Und nachdem der Vater so lecker gegessen hatte, 이제 일어나려고 보니까 아들이 간 밭을 본 거예요. ist er dann aufgestanden und hat dann das Feld gesehen, was dann der Sohn gepflügt hat. 아들을 불렀어요. Und hat dann seinen Sohn gerufen. 아들아, 네가 갈았는 밭을 봐라. Sohn, schau dir mal die Seite an, wo du gearbeitet hast vom 그 Feld. 아들이 돌아보니까 아버지가 갈았는 거하고 자기가 갈았는 게 너무 다른 거예요. Und der Sohn schaute zurück und dann hat der Sohn einen riesen Unterschied gemerkt von dem Feld von seinem Vater und von ihm. 야, 아버지가 간 밭은 그대로 일직선인데 Das Feld von seinem Vater ist sehr gerade, 야, 아들의 밭은 이 S자예요, S자. aber das Feld von dem Sohn, wo er war, ist wie ein S. 아들이 깜짝 놀란 거예요. Und der Sohn, er war erschrocken. 아빠, 왜 나는 이렇게 된 거예요? Vater, was ist denn mit meinem Feld los? 나 아빠처럼 한다고 했는데. Ich dachte, ich mache es genauso wie du. 그래서 아빠가 말했잖아. 목표를 정해놓고 보고 가야 된다고. Ja, deshalb habe ich dir doch gesagt, dass du erstmal ein Ziel brauchst. 아빠는 뭘 보고 가셨어요? Und dann fragte er, was war denn dein Ziel? 아빠는 저 산 꼭대기에 저
절벽 옆에 있는 나무를 보고 갔어. Der Vater sagte dann, ich habe ganz oben auf dem Berg, auf dem Baum geschaut, was gerade am Cliff hängt. 너는 뭘 보고 갔니? Und er fragte dann seinen Sohn, auf was schautest du denn? 예, 아빠, 저는 소 엉덩이를 보고 갔어요. Und er sagte dann, er schaute auf den Hintern von dem Kuh. 아빠가 막 웃는 거죠. Und der Vater hat angefangen zu lachen. 아들은 소 엉덩이를 보고 그대로 따라간 겁니다. Der Sohn schaute dann auf den Hintern von dem Kuh und hat dann das Feld gepflügt. 여러분, 소 엉덩이는 움직입니까? 안 움직입니까? Bewegt sich das Hintern von dem Kuh oder nicht? 예, 소 엉덩이는 걸어가면서 소가 엉덩이 계속 움직이는 거예요. Ja, das Hintern von der Kuh bewegt sich doch jedes Mal, wenn es läuft. 그러니까 아들이 갈았는 밭은 굽을 수밖에 없는 거죠. Deshalb war auch das Feld, wo der Sohn gearbeitet hat, auch sehr kurvig. 아버지는 움직이지 않는 것을 보고 걸어갔다는 것입니다. Aber der Vater starrte auf einen Punkt, was sich nicht bewegt. 예, 여러분, 어떤 사람은 인생이 바르게 걸어가는 사람이 있고요. Es gibt auch viele Menschen, die ein aufrichtiges, wirklich gerades Leben führen. 어떤 사람은 아들이 갈았는 밭처럼 인생이 꼬불꼬불하고 힘들고 어려운 사람들이 있습니다. Es gibt auch einige Menschen, die im Leben sehr viele Kurven haben, wie das Feld von dem zweiten Sohn. 예, 여러분 뭐가 차이가 나느냐 하면 Und was ist denn der Unterschied? 예, 무엇을 보고 내 인생을 걸어가느냐는 것입니다. Auf was schaue ich denn, während ich mein Leben führe? 아들은 흔들리는 소의 엉덩이를 보고 따라갔습니다. Der Sohn schaute dann auf den Hinterteil von der Kuh, was sich bewegt. 예, 어떤 사람들은 눈에 보이는 형편을 따라서 걸어가는 사람이 있고요. Und es gibt auch Menschen, die dann auf die Situation schauen, dass es sich auch bewegt. 예, 늘 움직이고 변하는 자기 마음을 따라서 인생을 살아갑니다. Dann schauen sie auch auf ihr Herz, was dann auch immer wieder hin und her schwankt. 여러분, 인간의 마음이 얼마나 거짓된 줄 아세요? Und wissen Sie, wie trotzig das Herz eines Menschen ist? 여러분, 이 세상을 보십시오. 이 세상이 얼마나 거짓되고 악한 사람들이 많습니까? Schauen Sie sich einmal die Welt an. Auf dieser Welt gibt es so viele böse Menschen. 예, 우리는 그 사람들을 손가락질하고 욕을 하죠. Wir zeigen zwar mit dem Finger auf diese Menschen und verfluchen sie, 근데 여러분, 안 그렇습니다. aber das ist nicht nur so der Fall, 여러분, 사람들의 마음은 다 똑같습니다. sondern das Herz der Menschen sind immer gleich. 어떤 사람들은 그게 밖으로 잘 드러나는 사람이 있고요. Es gibt einige, die das dann einfach ganz natürlich zeigen. 어떤 사람들은 그걸 마음 안에다가 이렇게 내 몸 안에다 숨기고 가리는 사람들이 있습니다. Und es gibt auch einige, die das dann einfach verstecken in ihrem Herzen. 여러분, 그 차이지. Das ist nur dieser Unterschied. 사람의 마음은 다 거짓된 것입니다. Aber die Herzen der Menschen sind alle trotzig. 여러분, 그 흔들리고 변하는 자기 마음을 따라서 살아가는 사람이 있고요. Es gibt Menschen, die dann ihr Herz folgen, was dann auch immer hin und her schwankt. 야, 아빠처럼 흔들리지 않고 움직이지 않는 것을 보고 가는 사람들이 있습니다. Es gibt auch Menschen, die wie dieser Vater sind, die auf etwas schauen, was sich gar nicht bewegt. 여러분, 이 세상에 흔들리지 않고 변하지 않는 게 뭐가 있습니까? Was auf dieser Welt schwankt nicht und bleibt immer gleich. 여러분, 그게 바로 하나님의 말씀입니다. Das ist das Wort Gottes. 예, 천지는 없어지겠으나 내 말은 1.1핵도 없어지지 않는다고 말씀하셨습니다. Es steht geschrieben, die Erde kann zwar verschwinden, aber mein Wort wird niemals verschwinden. 예, 모든 것은 변하고 바뀔지라도요, 하나님의 말씀은 영원한다고 하셨습니다. Es steht geschrieben, dass auch wenn sich alles auf dieser Welt verändert, verändert sich das Wort Gottes nicht. 여러분, 하나님의 말씀을 따라서 인생을 걸어가는 사람이 있고요. Es gibt Menschen, die dann dem Wort Gottes folgen und so ihr Leben führen. 예, 반대로 자기 마음을 따라서 인생을 걸어가는 사람이 있습니다. Und andererseits gibt es auch Menschen, die ihrem eigenen Herz folgen. 여러분, 하루에도 여러분 마음이 몇 번 변합니까? Wie oft verändert sich denn ihr Herz? 그렇죠? Nicht wahr? 예, 아침에 일어나면 일어나기 싫어 하는 생각도 들고. Zum Beispiel, wenn man morgens aufsteht, denkt man sich, ich möchte nicht aufstehen. 예, 여러분, 하루에도 우리 마음은 좋았다가 안 좋았다가 기뻤다가 슬펐다가 수없이 움직이고 요동하는 게 인간의 마음입니다. Das menschliche Herz schwankt immer und ist manchmal gut gelaunt oder manchmal nicht gut gelaunt. 여러분, 그 자신의 요동하는 마음을 따라서 살면 Und wenn sie dieses Herz folgen, was auch immer schwankt und sich hin und her bewegt, 우리 인생은 문제가 일어날 수밖에 없다는 것입니다. dann kann unser Leben nicht anders als Probleme zu haben.
여러분 항구에 배들이 들어옵니다. Zum Beispiel am Hafen sind Schiffe. 아무리 큰 배가 들어와도요. Und egal wie groß ein Schiff ist, 배가 항구에 들어오면 제일 먼저 뭘 하는 줄 아세요? wissen Sie, was ein Schiff allererst machen muss, wenn es am Hafen ankommt? 예, 밧줄로 그 항구에 있는 큰 쇠에다가 밧줄로 그 배를 묶어버립니다. Sie müssen dann ein Tau, mit dem Tau dann alles binden, sodass sich das Schiff gar nicht bewegt. 여러분 왜 배를 묶어버립니까? Warum müssen Sie denn dieses Tau binden? 예, 여러분 아무리 큰 배도요 이 파도를 이기지 못합니다. Egal wie groß dieses Schiff kann keine Welle besiegen. 예, 파도가 치면 아무리 큰 배도 그 파도에 치는 대로 움직이고 요동할 수밖에 없다는 거죠. Wenn die Wellen schlagen, dann kann das Schiff nicht anders als mit den Wellen sich zu bewegen. 예, 성경에 우리 마음은 파도와 같다 그랬습니다. Und die Bibel sagt, unser Herz ist genauso wie eine Welle. 예, 파도가 흔들리는 것처럼 Genauso wie die Wellen immer sich bewegen, 예, 우리 마음은 좋았다가 나빴다가 좋았다가 나빴다가 이렇게 합니다. ist unser Herz auch manchmal gut und manchmal nicht gut und wir sind gut gelaunt oder manchmal nicht. 예, 베드로는 자기 마음이 얼마나 거짓된지 몰랐습니다. Petrus, wusste nicht davor, wie trotzig und verzagt sein Herz ist. 나는 정말 예수님을 사랑해. Ja, ich liebe Jesus wirklich. 나는 예수님을 위해서 내 배도 버렸어. Für Jesus habe ich sogar mein Schiff zurückgelassen. 나는 예수님을 위해서 죽을 거야. Ich kann auch für Jesus sterben. 여러분 사람 남자와 여자가 결혼할 때 왜 Wenn zum Beispiel Mann und Frau heiraten, 결혼합니까? warum heiraten sie denn? 너무너무 사랑하니까 결혼하는 거죠. Weil sie sich sehr lieben, heiraten sie ja. 야, 너무 사랑하니까 이제 같이 있고 싶은 겁니다. Weil sie sich lieben, möchten sie auch zusammen sein. 야, 평생 같이 살고 싶어서 결혼을 합니다. Und weil sie eben zusammen leben möchten, heiraten sie. 근데 여러분 사람들이 이혼을 왜 하죠? Warum scheidet man sich dann aber? 미운데 결혼을 했습니까? Haben sie denn geheiratet, obwohl sie sich hassen? 예, 싫은데 억지로 결혼한 사람들이 이혼합니까? Wurden sie denn zwangsverheiratet und haben sich dann scheiden lassen? 아니죠. Das ist ja nicht wahr. 예, 결혼했다는 것은 전부 다 사랑한다는 겁니다. Dass man heiratet, bedeutet ja, dass man sich auch liebt. 진짜 평생을 같이 하고 싶다는 겁니다. Das heißt, man möchte sein restliches Leben mit dieser Person verbringen. 근데 여러분 그 마음 변합니까 안 변합니까? Aber verändert sich dieses Herz oder nicht? 예, 서로 싸우게 되고 문제가 일어나면서 우리의 마음이 변한다는 거예요. Man streitet mal miteinander und man hat dann viele Probleme und deshalb verändert sich auch unser Herz. 예, 같이 살다 보면 내 마음에 안 맞는 것들이 참 많잖아요. Wenn man miteinander lebt, gibt es ja einige Sachen, die mir nicht passen. 예, 그런 것들로 서로 부딪히게 되고 Und dann stößt man aufeinander. 부딪히면서 서로에게 상처 주는 말을 하게 되고요. Und wenn man dann einen Konflikt hat, dann sagt man irgendwas, was den anderen verletzt. 예. 막 그렇게 하면서 서로 미워지게 되고 이혼을 하게 된다는 겁니다. Und so auf diese Art und Weise hassen sie sich dann immer mehr und mehr und dann lassen sie sich scheiden. 예. 여러분 저도 결혼하고 한 25년 정도 된 것 같은데 Ich glaube, 25 Jahre Ehe sind schon vergangen. 잘 살고 있습니다. Aber ich führe noch eine glückliche Ehe. 근데 때로는 제 아내하고도 싸울 때가 있고 Aber ab und zu streite ich mich auch mit meiner Frau. 아, 저 여자하고 계속 살 수 있을까 이런 생각이 들 때도 있고요. Und ab und zu denke ich mir auch, kann ich wirklich mit dieser Frau zusammenleben? 근데 여러분 이런 마음들은 변하기 때문에 Aber weil sich dieses Herz immer verändert, 중요하지 않다는 것입니다. ist es gar nicht wichtig. 근데 사람들은 자기 마음이 얼마나 거짓된지를 모르니까 Aber weil die Menschen nicht wissen, wie trotzig ihr Herz ist, 예, 자기는 진실된 사람인 것처럼 생각을 하는 거예요. glauben sie immer, sie sind wahrhaftige Menschen. 나는 진실되다고 생각하니까 Sie glauben, ich bin ehrlich. 베드로는 이런 나를 믿어주지 않는 예수님이 섭섭한 거예요. Und Petrus, er war enttäuscht auf Jesus, weil er ihn nicht dafür anerkannt hat. 예. 그러다가 그날 밤에 베드로는 예수님을 3번 부인했습니다. Und an dem Tag hat dann auch Petrus Jesus dreimal verleugnet. 예수님을 3번 부인한 것도 문제지만 Dass er Jesus dreimal verleugnet hat, ist doch auch ein Problem. 내 마음이 이래 거짓되구나. Mein Herz ist aber so trotzig. 야, 너 어떻게 내가 부인할 수 있지? Wie konnte ich ihn denn verleugnen? 야, 예수님의 말씀이 진짜 맞았구나. Das Wort Jesu war wirklich richtig. 야, 내가 진짜 이런 인간이었네. Ich bin wirklich so ein Mensch. 예, 베드로는 한번 자기의 마음이 얼마나 거짓된지를 발견한 사람이죠. Petrus ist jemand, der erkannt hat, wie trotzig sein Herz ist.
내 마음을 믿을 수 없게 되었다는 것입니다. Und er konnte nicht mehr auf sein eigenes Herz glauben. 여러분, 이런 사람들이 자기를 부인하게 되는 겁니다. Und diese Menschen verleugnen sich dann selbst. 성령이 베드로 마음에 안전뱅이에 다가가라고 말씀하셨는데 Der Heilige Geist sagte, Petrus, gehe auf den Gelähmten zu, 손을 잡아서 일으키라고 말씀하셨는데 nimm ihn bei der Hand und er richte ihn auf. 베드로 속에 생각이 올라오는 거죠. Aber in Petrus hat er dann diese Gedanken. 베드로 마음에 부담스러워. Ja, Petrus denkt sich dann, ja, es ist eine zu große Bürde. 다음에 해야지. Ich mache das nächstes Mal. 내가 이런 걸 어떻게 해? Wie kann ich denn so etwas machen? 예, 베드로 속에 그런 마음이 막 Und 올라왔지만 in Petrus hatte er zwar diese Gedanken, 이제 베드로는 자기 마음을 믿지 않는 사람이 되었다는 것입니다. aber jetzt ist Petrus zu einem Menschen geworden, der nicht mehr an sein eigenes Herz glaubt. 예, 내 마음이 아무리 옳아 보이고 맞아 보여도 Egal wie richtig oder wie ehrlich sich mein Herz erscheint, 내 마음이 틀렸어. mein Herz ist falsch. 내 마음이 이거 거짓된 거야. Mein Herz ist trotzig. 내 마음을 믿으면 안 돼. Ich darf nicht auf mein Herz glauben. 내가 이제 믿어야 하는 건 예수님의 말씀밖에 없어. Ich kann jetzt nur noch an das Wort Jesu glauben. 그래서 예수님이 하시는 말씀을 그대로 따라갔다는 겁니다. Und deshalb folgte er dann auch das Wort von Jesus. 그래서 안전뱅이를 진짜 예수의 이름으로 일어나라 하고 일으킨 거예요. Und mit dem Namen Jesu hat er dann auch den Gelähmten wieder aufgerichtet. 여러분, 안전뱅이가 일어났습니다. Und der Gelähmte konnte dann aufstehen. 근데 그 안전뱅이 한 사람이 그날 병에서 벗어난 게 아니고요. Nicht nur, an dem Tag ist dann nicht nur eine Person von der Krankheit geheilt worden, 여러분 4절에 한번 보십시오. sondern wir lesen einmal in Vers 4. 사도행전 4장 4절. Ja, Apostelgeschichte Kapitel 4, Vers 4. 예, 베드로가 안전뱅이를 일으킨 그날 An dem Tag, als Petrus den Gelähmten wieder aufgerichtet hat, 예, 모인 사람들에게 말씀을 전했습니다. hat er dann den Menschen, die sich versammelt haben, verkündet. 말씀을 들은 사람 중에 믿는 자가 많으니 남자의 수가 약 5천이나 되었더라. Aber viele von denen, die das Wort gehört hatten, wurden gläubig und die Zahl der Männer stieg auf etwa 5000. 여러분 그날 5천 명이나 되는 사람들이 복음을 받아들인 거예요. Das heißt, dann 5000 Menschen haben an dem Tag das Evangelium angenommen. 예, 베드로가 하나님의 음성을 받아들인 것밖에 없는데 Petrus, er hat nichts anderes getan, als die Stimme Gottes anzunehmen. 예, 자기 마음을 부인하고 Er hat sein eigenes Herz verleugnet. 하나님의 말씀을 받아들인 것밖에 없는데 Er hat nichts anderes getan, als das Wort Gottes anzunehmen. 안전뱅이가 일어나고 Aber dadurch konnte dann der Gelähmte aufstehen. 남자만 5천 명이 되었다고. Und 5000 Männer kamen dann an dem Tag zur Rettung. 그럼 여기에 여자들이나 뭐 나이 많은 사람들이나 뭐 어린아이들 하면 얼마나 많겠습니까? Und wenn man jetzt auch die Frauen, die Senioren und die kleinen Kinder dazu zählt, dann sind es sehr viele Menschen. 예, 정말 많은 사람들이 구원을 받게 되었다는 거죠. Viele Menschen haben dann die Rettung bekommen. 여러분 이제 베드로는 더 이상 자기 자신을 믿지 않는 사람이 되었습니다. Petrus, er ist jetzt zu einem Menschen geworden, der nicht mehr auf sich selbst glauben kann. 예, 그날 안전뱅이를 통해서 많은 사람들이 구원받는 걸 보고 An dem Tag, als sie den Gelähmten gesehen haben, kamen dann viele Menschen zur Rettung. 예, 그 당시 제사장들, 서기관들, 바리새인들, 관원들이 막 싫어한 겁니다. Und die Pharisäer und viele Menschen, die dann damals da waren, sie haben das alles gesehen. 이게 베드로를 불러가지고 막 위협을 하는 거죠. Und haben dann den Petrus gerufen und haben ihn gedroht. 예, 17절. Vers 17. 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하여 이후에는 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자. Aber damit es weiter nicht einreiße unter dem Volk, wollen wir ihnen drohen, dass sie hinfort zu keinem Menschen in diesem Namen reden. 그들을 불러 경계하여 도무지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니 Und sie riefen sie und geboten ihnen, keinesfalls zu reden oder zu lehren in dem Namen Jesu. 베드로와 요한이 대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다 옳은가 판단하라. Petrus aber und Johannes antworteten und sprachen zu ihnen, urteilt selbst, ob es vor Gott recht ist, dass wir euch mehr gehorchen als Gott. 우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다.
Wir können es ja nicht lassen, von dem zu reden, was wir gesehen und gehört haben. 예, 여러분 베드로의 귀에 정말 많은 소리가 들려옵니다. In den Ohren von Petrus hat er viele Stimmen gehört. 너 다시는 이렇게 하지 마. Mache so etwas nie wieder. 너 한 번만 더 이렇게 하면 감옥에 집어넣을 Wenn du 거야. das noch einmal machst, sperren wir dich ein. 우리가 너를 가만히 안 둘 거야. Wir werden dich nicht in Ruhe lassen. 예, 수많은 소리가 귀에 Und 들려오지만 viele Stimmen hat er dann gehört. 두려운 마음이 올라오고 Und er hatte dann auch ein Herz voller Furcht. 야, 이러다 내가 감옥 가는 거 아니야? Oh, was ist, wenn ich so weitermache und ich ins Gefängnis lande? 야, 내가 어려움 당하는 거 아니야? Vielleicht werde ich sehr viel deswegen leiden. 혹시 이러다가 내가 죽는 거 아니야? Vielleicht werde ich auch sterben. 베드로 마음에 두려운 마음, 불안한 마음 막 올라와도 Petrus hat zwar dieses unsichere und auch unsichere Herz. 또 수많은 사람들의 소리가 들려와도 Und auch obwohl er diese vielen Stimmen der Menschen gehört hat, 베드로가 뭐라고 이야기합니까? was sagte dann Petrus? 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다 옳은가 판단하라. Wir können es ja nicht lassen, urteilt selbst, ob es vor Gott recht ist, dass wir euch mehr gehorchen als Gott. 여러분, 누구의 말을 들어야 됩니까? Auf wen müssen sie dann hören? 사람들의 말을 들어야 됩니까? 하나님의 말씀을 들어야 됩니까? Müssen sie auf die Stimme der Menschen hören oder muss er auf das Wort Gottes hören? 여러분, 내 마음에서 올라오는 소리를 들어야 됩니까? 하나님의 말씀을 들어야 됩니까? Muss er auf die Stimme, was in ihm hochkommt, auf diese Stimme hören oder auf das Wort Gottes? 여러분, 아직도 자기 마음을 신뢰하는 사람은 Und diejenigen, die immer noch ihr eigenes Herz vertrauen, 하나님의 말씀보다 자기 속에서 올라오는 소리를 더 믿고 받아들일 것입니다. das sind Menschen, die mehr an die eigene Stimme, was in ihnen selbst hochkommt, glauben, als an das Wort Gottes. 하지만 어떤 사람들은 특별한 하나님의 은혜를 입어서 Aber einige Menschen haben dann die spezielle Gnade Gottes erhalten 내 마음이 정말 더럽구나. und haben erkannt, wie trotzig das eigene Herz ist. 내 마음이 정말 악하구나. Mein Herz ist wirklich sehr böse. 야, 내 마음이 정말 거짓되구나. 이것을 발견하게 됩니다. Mein Herz ist sehr verzagt und das erkennt man dann. 여러분, 이 사람들은 하나님의 말씀을 듣게 됩니다. Und diese Menschen haben dann das Wort Gottes gehört. 이런 자들을 통해서 하나님은 일을 하신다는 겁니다. Und durch diese Menschen hat dann auch Gott gearbeitet. 그날 베드로가 하나님 음성을 들었는데 5천 명이 구원을 받았습니다. Und an dem Tag hat dann Petrus nur auf die Stimme Gottes gehört und 5000 Menschen kamen dann zur Rettung. 여러분, 언제까지 여러분의 마음의 소리를 따라가시겠습니까? Wie lange möchten Sie denn noch die Stimme Ihres Herzens folgen? 내 마음을 부인하고 Das eigene Herz einmal verleugnen. 하나님의 말씀을 받아들이십시오. Und ich hoffe, dass Sie einmal das Wort Gottes annehmen können. 안전뱅이가 일어나는 것처럼 Genauso wie der Gelähmte dann aufstehen konnte, 여러분 속에 하나님의 성령이 힘있게 일하는 것을 보게 될 것입니다. glaube ich daran, dass Sie sehen können, dass der Heilige Geist in Ihrem Herzen arbeiten wird. 오늘 여기까지 하도록 하겠습니다. Das war's dann für heute. 내일 저녁 다시 뵙겠습니다. Ich werde Sie dann morgen Abend wieder treffen. 안녕히 계십시오. Schönen Tag noch.